Und jetzt gibt es ein Lagerfeuer und Stockbrot und Marshmallows. Regionalverkehr erster Klasse und Fernverkehr erster und zweiter Klasse muss ich zahlen. Aber wenn ich eine Begleitung mitnehme, nehme ich jetzt mal als Beispiel, dann zahlst du im Regionalverkehr. Meine E-Shop habe ich zu Hause gelassen, weil ich nicht wusste. Und dann dreht sich wieder, oh nein! Ob du den Motorradfahrer überlebt, das wusste ich nicht. Das habe ich so zu Hause gelassen. Warum stehst du nicht einfach mit deinem Ende da rein? Warm genug wird, dann schmelzt es sich über den anderen. Ey, dürft ihr nicht anbrennen? Das ist doch kein Brikett. Ich kann ihn doch nicht an. Ich halte ihn da nur rüber übers Feuer. Und halb, aua, heiß. Hier musst du abkühlen lassen. Kannst du nicht brennend essen. Ich muss meine Hand abkühlen. Die kannst du auch nicht Er brennt schon wieder. Scheiß Ding. Mist. Aber jetzt essen wir noch. Molotow, die Hütte Das ist die brennt. Stoßstange. Hat fast funktioniert. Irgendwie ist der Marshmallow weg. Das ist mein Auto. Heiß. Oh, fuck. Du hast es aber mit deiner Hitze, was? Feuer heiß. Ich könnte doch einfach aufs Zimmer gehen und scheiß Feuerzeug holen. Hast du denn beruflich mit Feuer zu tun, dass du dich so oft verbrennst? Nein, ich benutze Feuerzeug-Mechatroniker. Ich habe überhaupt nichts mit Feuer zu tun. Außer wenn ich mal irgendwo mit einer Autogenbrennerin muss, weiß ich nicht. Ich hatte ja vor dieses Jahr Die Schraube kann nicht fester, wenn sie flüssig ist. Ne? Ich hatte nur gehofft, dass ich das nicht so abruf machen werde. Und naja, jetzt habe ich halt Es gibt einige Schrauben, die kriegen los Feuer. Autogenbrenner machen scheiße flüssig, dann ist der hat halt nochmal Feuer. Und hier sind noch die Bäume so schön beleuchtet beim Grillen. Problem ist halt, der Scheiß ist so schön. Ich glaube, ich setze mich gleich im Sushi vor die Feuerschale. Also, da so. Alter, das ist ja noch Ich habe ihn ja. Und jetzt gibt's Stockbrot mit Blümchen. Das wird bei YouTube sowieso wieder gesperrt hinterher. Nein, nur in bestimmten Ich Ländern. glaube, die sind laut genug. Die sind davon. Wie viel erst ab Copyright Music sind jetzt ab bestimmten Pegel. Ich habe sogar eine Abmahnung von der GEMA mal gekriegt von bei YouTube. Auch gut. Muss das nicht mindestens eine halbe Stunde im Feuer brutzeln, das Stockbrot? Das ist doch... Ungefähr. Bis braun ist. Das ist gut. Ah, Außer du hältst direkt in der Glut, dann geht's schneller. ja, aber dann ist es in Rot und dann geht er nicht auf. Zweimal eine Unterlassungsaufforderung. Alten Märchenfilm hochgeladen und wer tatsächlich Und das war der erste Tag. Bis morgen. Tschüss. Gleich kommt noch Pummer. Du bist sehr großzügig. Muss so. Wie mache ich das jetzt? Was? Oh, guck mal, das geht auf. Ja, das heißt, das ist So einfach, ich einfach ins Zimmer gehen und man scheiß drauf. Jetzt. Hallo Verfeilos YouTube-Kanal. Subscribe. Ja. Really, no? I have a feeling that he looks like that. No, you don't. I think you do. Ja, jetzt gucken wir mal, ob im Stage-Raum, ja, vielleicht noch ein bisschen Musik ist, ja, weil es ist ja heute eigentlich nichts los. Heute Abend war das Opening, da war gegrillt und naja, ja. Ich sitze aber draußen nicht mehr. Ach, nein, aber vielleicht ist ja im Mainstage was los, ja. Dann haben die noch Stockbrot gemacht und gegrillt und so, ja. Und jetzt geht's noch zum
wie heißt das nochmal? Ja, Mainstage, ja, Mainstage. Gucken wir mal, ob da Musik ist. Ja, vielleicht machen ja Test oder so. Dann kann man vielleicht ein bisschen mittanzen oder so. Ja. Es ist immer was los, immer was los. Auch wenn das nicht unbedingt mit Konbuk steht, nein. Hallo. Ui, ja, da rappelt es aber schon im Karton, ja. Ui. Ui.
Tschüss.